Hallo und herzlich willkommen zu der 17. Folge von Let's Play Together Minecraft. Genau, und das Mal haben wir das erste Mal mit noch Musik im Hintergrund. Also ja. Ja. Also so halt einfach so ein Dings. Wir tun dann den Link zu dem Soundtrack, oder wie man dem sollte sagen, in die Videobeschreibung. Genau. Was wollen wir heute machen? Das Dings müssen wir flicken, das Gewächshaus. Genau. Mal schauen, haben wir Sand? Und ich probiere mal so eine Falltür vor die Tür machen. Soll ich das mal probieren? Keine Ahnung. Ah, wir haben genug Glas, glaub ich. Das wäre sicher noch lustig. Ja, aber mach's einfach nicht zu lang, so dass wir noch reinkommen. Ja. Also, oh, Redstone haben wir. Ah doch, Redstone haben wir sogar. Wow, so viel. Also, Alles noch von den ersten Ausgrabungen. Ah, wir leben heute noch davon. Ja, von denen kann man immer brauchen. Denen So. Brauche ich ja zwei gerade. Dann brauche ich eben noch Redstone. Der unsichtbare Creeper, der uns in die Luft gejagt hat. Ja, ein frecher Sicht gewesen. Also, nein. Aber es ist eigentlich gar nicht mal so schlimm, es ist schon wieder ganz. Es muss natürlich genau auf diese Seite runterfallen, oder? Mal schauen, ich habe natürlich wieder kein Ich bin nicht ganz sicher, wie es geht. richtiges Werkzeug Darum mache ich dabei. mal einfach etwas. Was? Also, soweit ich weiss, wie es geht. Oh, was ist das? Da kommt man ja gar nicht mehr rein. Mach's gescheiter eins weiter unten, sonst kommen wir ja gar nicht mehr rein. Wenn wir von einem Creeper müssen wegsäckeln oder so, dann ist das nur eine Störung. Also ja, dann stört Ah, das nur. Da kommst du schnell durch, auf der Seite. Ich muss aber jetzt ins Haus. Ja, dann geh. Ah, wir haben jetzt eine Werkzeugkiste. So. Und Seeds haben wir, da auch noch ein paar. Ja, wir haben ja noch das ganze Stack Seeds da. Ups. So. Kannst du nicht eins weiter unten machen? Wie meinst du weiter unten? Ja, dass es im Boden ist und nicht so. Ja, ich schau dann nachher mal. Oh, ich bräuchte sowieso noch Falltüren. Und die Türen habe ich auch vergessen. Und die Türen hat es sogar noch. Da drin. Schön. Tschick, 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 tschick. Dann wir wieder Bio-Bauern. Genau. Bio-Bauern zum zweiten Mal. Ich fülle einfach gerade alles mit Seeds. So geht's. Oder so viel, wie wir halt haben. Ja, jetzt ist natürlich dann gerade noch die Hoe kaputt. Klar. Ich glaube, wir müssen das Ding fast zwei lang und zwei breit machen, das sieht besser aus. Was? Es sieht sowieso scheiße aus, wie es jetzt aussieht. Ich weiss. Ja, mach du einfach mal. Ich weiss nicht genau, wie du es machen willst. Ja, vielleicht breche ich es dann auch wieder ab. Ah ja, weißt du, was habe ich noch gedacht? Wir könnten auch einen direkten Weg vom Haus noch ins Gewächshaus rein machen. Und jetzt habe ich schon wieder die Tür vergessen. Weil es ist ja... Letztes Mal, als der Creeper explodiert ist, hat es ja sozusagen eine Verbindung gegeben. Genau. Ich schaue nachher mal schnell. Kann man mit der Axt schneller Wooden Planks abbauen? Ja, ich glaub schon. Hey, da ist jetzt einfach so ein Schaf. Macht das auch unser Zeug kaputt? Ja, wenn's drauf kommt schon. Wenn das Schaf drauf kommt. Bringen wir's um. Das ist irgendwie nervig. Ah ja, da hat's überall. Hihihihihi. Also. Die Tür ist weg, verschwunden. Ist noch kein frech. So, jetzt. Noch eine Reihe, hä? Seeds. So. Ja, jetzt geht das schon wieder weg da. Das keibig Stress. Da sollte man doch meinen, Bauer ist ein chilliger Beruf und nachher tut sich die Erde einfach wieder zurück. Chilliger Beruf. Ja, im Minecraft vielleicht. Ah ja, wir haben übrigens ja jetzt 26 Abonnenten. Wir möchten uns natürlich bei allen bedanken. Also jetzt, wo wir das Video aufnehmen. Ja, und das sieht irgendwie voll komisch aus, was du machst. Ich habe nicht zu wenig Falltür. Die Dinge da nebendran werden dann nachher sowieso weggenommen. Feder, Knochen. Also weißt du, ich gehe jetzt mal schauen, ob wir da irgendwie ins Gewächshaus reinkommen. Wieso gehe ich immer in die komische Kiste rein? Da sieht man noch die Spur vom Creeper. Okay. Falsch. Jetzt. Ich mache einfach dort eine Leiter, nachher kommen wir dort rauf. Aber Leiter haben wir keine mehr. Für Leiter braucht man Sticks, oder? Ich glaube schon. Ja. Braucht man. Wo habe ich jetzt Leiter? Wo habe ich jetzt? Hey. Wir haben überall. Ah doch, da jetzt noch Kohle. Haben wir eigentlich noch Kohle? Kannst du mal schnell schauen? Ja, ich habe vorher noch gesehen. Oh, wahrscheinlich nicht mehr so viel, hä? Wir könnten einfach mal Holzkohle machen. Ich glaube, ein halbes Stack haben wir schon noch. Perfekt. Und jetzt habe ich schon wieder die Tür vergessen. Ich glaube, ich habe Alzheimer. So, jetzt. So. Aber der Lagerraum ist schon voll nötig, vor allem weil wir nichts drin haben, oder? Ja. Ja, aber ich weiss jetzt echt nicht, was das soll bringen. Weißt du, das probiere ich jetzt mal aus. Ich mach mal so einen neuen Stein da. Die Stone Brick oder wie die heissen. Machen wir mal ein paar. Schaust du auf die Zeit? Ja. Ja. Was könnte man mit denen machen? Essen. Ja, genau. Nein, aber wir können sie auf die komische Brücke. Also ich check echt nicht, was du mit dem willst erreichen. Etwas Lustiges halt. Und es wird wieder mal Nacht. Und ich denke, mit der können wir dann auch die Folge beenden. Nein! Wie kommst du auf das? Das ist noch viel zu wenig lang. Willst du so eine 5-Minuten-Folge machen? Ah, Brot könnte man machen. So, 4 Brot haben wir jetzt. 6 insgesamt sogar. Wir haben gleich so ein Chaos in der Kiste. Check, check. Es wäre noch gut, wenn ihr uns vielleicht in die Kommentare könntet schreiben, wie ihr es findet mit der Musik oder ob wir vielleicht gleich wieder ohne Musik sollten Kommst du spielen. Warte, ich wollte ein paar Monster abschiessen. Haben wir eigentlich geladen? Ja, es hat noch etwa 12 oder so. Und da jetzt wieder XP, die ich bringe. Oder wir es noch nicht herausgefunden haben. Nein, es bringt im Fall glaub, wirklich noch nichts. Gunpowder. Ich möchte mal TNT machen. Das heisst, wenn du einfach so in der Hand hast. So, ich wäre im Bett. Haben wir noch einen Kessel? Wir haben, glaube ich, einen Haufen Kessel, oder? Ich hole nachher sonst einen Schluck Lava Ein Schluck. Und dann über einen Baum leeren. Wieso? Dass es mir Spaß macht. Okay, das sieht zwar noch geil aus. Und im Fall, wenn du es so machst, dann geht immer die Tür auf, wenn du den Schalter drückst. Nein. Okay, Ah, nein. doch. Ja, es ist Nö, zu wenig es lang. funktioniert gar Ich nicht. muss so ein Zwischending holen. Mach doch auch einen zweiten Schalter und dann tust du die da vorne weg. Ja, ich muss. So. Schalter macht man, glaube ich, mit einem Cobblestone, oder? Da kann ich dann nachher auch noch eine Verschnellerung von dieser Leiter machen. Hast du das nicht? Ah nein, letztes Mal ist ausgeleuchtet. Ja. Also TNT. Ist das schon wieder gegangen? Irgendwie so. Genau. Ich kann zwei TNT können machen. Was machen wir jetzt mit dem? Einfach schneller steigen oder so. Wenn wir unser Cobblestone-Haus in die Luft jagen? Nein. Wir haben immer noch keine Slimes. Gell? Oh, weißt du, was möchte ich machen? Einen Riesenpilz. Das mache ich jetzt gerade. Obwohl, wir haben noch keinen Flügelpilz, nehmen wir halt so einen. Willst du das Lava über den Baum leeren? Oder soll ich dir übernehmen? Kannst du schon machen, aber nicht auf Wir einen, der könnten zu nah bei uns ist. Und nicht irgendwo, wo es noch anderes Zeug anfackelt. Komm aber mit. Warte, ich mache da gerade noch einen Riesenpilz. So. Piu. Das sieht irgendwie voll komisch aus. So flach. Welchen Baum wollen wir nehmen? Ah, natürlich keine Axt dabei, klar. Oh. Jetzt ist der Lavakübel fort. Sozusagen. Ich glaube, jetzt muss ich allein Unterhalter spielen. Also. Holen wir halt eine Axt. Und fällen ein paar Bäume. Weil mir grad sonst nichts Schlaueres einfällt. Nein, wir brauchen sowieso mal wieder Holz. Was ist das eigentlich für ein komischer Baum? Ich glaub, den haben wir... Also ich hab den auf jeden Fall nicht gemacht. Aber wahrscheinlich entweder der Stufe 1000 oder dort, wo der Elite-Gamer da war. Vielleicht war er das gewesen. Ja. Also jetzt ist ja das Lied grad fertig und dann beende ich jetzt auch die Folge. Ja, jetzt fängt's zwar wieder an, aber egal. Ich gehe jetzt ins Haus und dann ist die Folge fertig. Ja, und ich habe ein SMS bekommen. Sehr professionell. Also. Der Stufe 1000 hat mir gerade ein SMS geschrieben, sein Internet ist abgestürzt. Ja, in dem Fall wäre jetzt die Folge fertig. Und tschüss.